Hallo, willkommen bei Conny Canarias, Spanisch mit Conny. Bienvenidos a Conny Canarias. Es geht weiter mit den Weihnachtsvokabeln. Seguimos con el vocabulario de Navidad. Der Glockenschlag, der Glockenschlag, la campanada, la campanada. Die Weihnachtslotterie, die Weihnachtslotterie, la Lotteria de Navidad, la Lotteria de Navidad. Der Dreikönigsumzug, der Dreikönigsumzug, la cabalgata de los Reyes Magos, la cabalgata de los Reyes Magos. Auf dem Weihnachtstisch, auf dem Weihnachtstisch, en la mesa navideña. En la mesa navideña. Der Champagne, der Champagne, el Champagne, el Champagne. Der Sekt, der Sekt, el Cava, el Cava. Die Meeresfrüchte, die Meeresfrüchte, el Marisco oder los Mariscos. Der Kabeljau, der Kabeljau, el Bacalao, el Bacalao. Der Truthahn, der Truthahn, el Pavo, el Pavo. Die Trauben, die Trauben, las Uvas, las Uvas. Der Spanische Nougat, der Spanische Nougat, el Turon, el Turon. Die Kekse, die Kekse, las Galletas, las Galletas. Der Marzipan, der Marzipan. Dann haben wir einen Spanischen Kuchen oder kleine Küchlein. El Polvoron, el Polvoron. Die Feiertage, die Feiertage, los Días Festivos, los Días Festivos. Weihnachten, Weihnachten. La Navidad, la Navidad. Heiligabend, Heiligabend, la Noche Buena. La Noche Buena. Silvester, Silvester, la Noche Vieja. La Noche Vieja. Neuja, Neuja, el Año Nuevo. El Año Nuevo. Der 6. Januar, das ist der Heilig Drei Königetag. El Día de los Reyes Magos. El Día de los Reyes Magos. Glückliches Neues Jahr. Feliz Año Nuevo. Fallan, celebrar. Sich bedanken, dar las gracias. So, das reicht. Muchas gracias. Hasta mañana.